فَأَنْجَيْنَاهُمْ وَمَنْ نَشَاءُ وَأَهْلَكْنَا الْمُسْرِفِينَ لَقَدْ أَنْزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرُكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ وَكَمْ قَصَمْنَا مِنْ قَرْيَةٍ كَانَتْ ظَالِمَةً وَأَنْشَأْنَا بَعْدَهَا قَوْمًا آخَرِينَ فَلَمَّا أَحَسُّوا بَأْسَنَا إِذَا هُمْ مِنْهَا يَرْكُضُونَ لَا تَرْكُضُوا وَارْجِعُوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون لا يسأل عما يفعل وهم يسألون أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون وإذا رآك الذين كفروا يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون وهذا ذكر
مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون فرجعوا إلى ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد Alles Lob gebührt Allah, dem Herrn aller Welten, und ich bezeuge, dass niemand mit Recht und Wahrheit angebetet werden darf, außer Allah, der Allmächtige. Und ich bezeuge, dass Muhammad sallallahu alaihi wasallam sein Diener und Gesandter ist. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Heute fahren wir wieder fort, inshallah ta'ala, mit unserer wunderschönen Unterrichtsreihe über das islamische Benehmen. Und ein jeder Muslim sollte dieses Benehmen erlernen, indem er lernt, was das richtige Benehmen von Koran und Sunna ist, liebe Geschwister. Denn eines solltet ihr erlernen, wenn man auch Ayat aus dem Koran al-Karim beherrscht und Ahadith von Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beherrscht, dann sollte die logische Konsequenz sein, dass man sich ändert. Eine Person sollte ein islamisches Leben führen. Und dieses bedeutet, dass er den Gesandten sallallahu alaihi wasallam nachahmen sollte. Und was denkt ihr, warum erwähnen wir immer die Ahadith und die Ayat, wenn wir dieses islamische Benehmen erklären? Damit man sich auch ein Spiegel vorhält und nichts anderes praktiziert, außer den Koran und die Sunna. Und jeder wird verstehen, welche Problematik wir in dieser Zeit haben, liebe Geschwister. Viele Leute gehen in die Moschee und beschäftigen sich teilweise mit der Religion,
aber ihr islamisches Benehmen lässt sehr zu wünschen übrig. Und daher müssen wir etwas an uns ändern. Aber wie können wir etwas ändern, wenn wir kein Wissen haben, was der richtige Weg ist, was der Weg der Erleuchtung ist? Und wir begeben uns trotzdem in die Finsternis, aber denken, dass wir recht geleitet sind. Und daher muss ein jeder dieses erlernen. Und Allah subhanahu wa ta'ala sagt uns im Koran zwei gewaltige Ayat, die uns immer im Kopf bleiben sollten. وَلَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Und im Gesandten Allahs ist euch ein schönes Vorbild gegeben worden. Und Allah azza wa jalla sagt, وَاتَّبِعُوا لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. Und folgt ihm, das heißt den Gesandten sallallahu alaihi wasallam, damit ihr recht geleitet seid. Das heißt, ohne die Befolgung des Gesandten sallallahu alaihi wasallam wirst du niemals recht geleitet sein. Und daher, liebe Geschwister, erlernen wir nach Koran und Sunna, was das islamische Benehmen bi'idhnillah as-sami' al-alim ist. Und heute, insha'Allah ta'ala, sprechen wir über eine der wichtigsten und gewaltigsten Benehmensarten, und zwar über das Benehmen gegenüber den Eltern. Möge Allah subhanahu wa ta'ala mit denjenigen, die noch von unseren Eltern als Muslime leben, möge Allah subhanahu wa ta'ala ihnen vergeben und alles Gute zukommen lassen und sie von allem Übel abwenden. Und möge Allah subhanahu wa ta'ala von den muslimischen Eltern, die verstorben sind, möge Allah azza wa jal mit ihnen barmherzig sein und sie die höchsten Paradiesplätze bekleiden lassen. Allahumma amin. Viele Leute denken, das ist gar keine so gewaltige Sache, gut zu den Eltern zu sein. Beziehungsweise, wer das vernachlässigt, so ist er nicht wirklich ein schlechter Muslim. Und dieses rührt daher, dass er nicht die Stellung des Islams, dass er die Stellung der Eltern im Islam kennt. Denn wer die Stellung der Eltern im Islam kennt, so wird er wissen, dass sein Erfolg, das bedeutet der Weg ins Paradies, nicht ausgeblendet sein kann von den Eltern. Bedeutet, wenn er nicht gut ist zu den Eltern, so haben wir viele, viele Androhungen, dass diese Person, waliyadu billah, in das Höllenfeuer hereingebracht wird. Und ajaban, verwunderlich ist es, wenn du heutzutage mit Leuten sprichst, dann sagen sie dir, ja, meine Eltern sind nicht optimal. Ich sehe meinen Vater einmal im Monat oder einmal in 2 Monaten. Oder meine Mutter hat nicht immer Zeit für mich. Natürlich ist das die Sicht ihrer Dinge. Aber, liebe Geschwister, hindert uns das daran, dass wir gut sind zu den Eltern? Absolut nicht. Denn jeder muss verstehen, dass die Güte zu den Eltern der Weg in das Paradies ist. Und dass der umgekehrte Weg, und wir werden dazu noch kommen, bi'idhnillah ta'ala, das bedeutet, dass Schlechtsein zu den Eltern in das Höllenfeuer führt. Aber lasst uns erstmal den Begriff genau definieren, Birrul Walidain. Was verstehen wir unter Birrul Walidain? Viele Geschwister übersetzen das mit Güte zu den Eltern. Ist nicht falsch, aber das trifft es nicht genau, liebe Geschwister. Die Gelehrten haben Al-Birr definiert. Und Al-Birr, sagen sie, huwa isalul khayri ila al-ghayr ma'a qat'i an-nazar an mahabbatik lah au kirahatik iyyah. Und zwar ist Al-Birr die wirkliche Güte, dass du anderen gegenüber Gutes tust, unabhängig davon, jetzt kommt der wichtigste Teil, ob du sie liebst oder nicht liebst. Subhanallah, Abul Bara, warum soll ich gut sein zu Leuten, die ich nicht liebe? Gut, jetzt könnte man sagen, natürlich ein Muslim liebt nicht diejenigen, die nicht an Allah und den jüngsten Tag glauben. Er darf sie nicht lieben. Aber hat Allah Azza wa Jal uns nicht Birr vorgeschrieben, wie er sagt, subhanahu wa ta'ala, لَا يَنْهَاكُمُ اللَّهُ عَنِ الَّذِينَ لَمْ يُقَاتِلُوكُمْ فِي الدِّينِ وَلَمْ يُخْرِجُوكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ أَنْ تَبَرُّوهُمْ. Hier haben wir das Wort, وَتُقَسِتُوا إِلَيْهِمْ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقَسِتِينَ. Und wahrlich, Allah Azza wa Jal sagt, er, subhanahu wa ta'ala, hat euch verpflichtet. Allah hat euch nicht verboten gegenüber denjenigen, die euch nicht töten und euch nicht aus euren Häusern vertreiben. Bedingung. Die euch nicht töten und euch nicht aus euren Häusern vertreiben. Dass ihr gut und gütig und gerecht zu ihnen sein sollt. Wahrlich, Allah liebt die Gerechten. Hier haben wir das Wort Birr. Wir reden hier über Leute, die ein Muslim nicht liebt. Aber obwohl er sie nicht liebt, hat Allah uns was vorgeschrieben? Birr. Wir haben das Wort definiert.
Wir haben gesagt, das ist, dass du anderen Gutes tust, unabhängig davon, ob du sie liebst oder nicht liebst. Ich hoffe, du hast das jetzt verstanden. Du musst nicht einen Nicht-Muslim lieben, damit du gut zu ihm sein kannst, damit du gerecht zu ihm sein kannst. Ein Nicht-Muslim, den du nicht liebst, du kannst freundlich zu ihm sein und sollst freundlich zu ihm sein und sollst Gutes zu ihm sprechen und sollst ihm helfen, wenn er Hilfe braucht. Das ist unabhängig davon, ob eine Mawadda, und das sind die Wörter, die die Leute zusammen, die Leute durcheinander bringen. Birr, die Güte, heißt nicht die Liebe im Herzen, Al-Mawadda, die Zuneigung im Herzen. Die ist für die Gläubigen untereinander. Aber wenn ein Nicht-Muslim etwas tut, was du religiös gesehen falsch siehst, so heißt das nicht, dass du nicht gut und gerecht zu ihm sein sollst. Warum? Nicht, weil du ihn liebst, sondern weil Allah es dir vorgeschrieben hat. Weil Allah es dir vorgeschrieben hat, bedeutet, wenn du es tust, dann zeigst du Allah, dass du ihm gegenüber gehorsam bist. Nicht, dass du unbedingt diese Person liebst. Und wenn wir über die Eltern reden, natürlich die natürliche Basis ist, dass die Kinder ihre Eltern lieben. Das ist die natürliche Basis. Selbst wenn einer kein Muslim ist, so liebt er seine Eltern. Selbst wenn einer kein Muslim ist, so liebt er seine Eltern. Weil die Gelehrten nennen das Al-Hubbul Jibilli. Das ist die natürliche Liebe. Und das ist auch ein Problem. Viele unserer Geschwister, die Al-Wala und Al-Bara, diese Themen Liebe und Lossagung studieren, bringen diese beiden Themen immer durcheinander. Ya ikhwa barakallahu fikum. Wenn dein Vater ein Nicht-Muslim ist oder deine Mutter eine Nicht-Muslima ist, so gibt es eine natürliche Liebe. Die natürliche Liebe ist keine religiöse Liebe. Die religiöse Liebe ist niemals erlaubt zu den Nicht-Muslimen. Niemals. Aber die natürliche Liebe, wie Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, und du kriegst jetzt das beste Beispiel, sein Onkel Abu Talib geliebt hat. Wer sagte das? Allah azza wa jal im Koran. Allah azza wa jal sagt im Koran, und eigentlich sind sich die Mufassirun, die Erklärer des Korans, alle einig, dass in dieser Ayah der Onkel vom Propheten sallallahu alaihi wa sallam, Abu Talib gemeint ist, wo Allah azza wa jal sagt, innaka la tahdi man ahbabt, walakin Allah yahdi man yasha. Allah azza wa jal sagt, und das war eine Situation, wo der Prophet sallallahu alaihi wa sallam am Ende des Sterbebettes bei seinem Onkel Abu Talib war. Er war kurz vorm Tod, Abu Talib. So sagte Allah azza wa jal zu ihm, als dieser dann gestorben ist, du kannst nicht den recht leiten, den du liebst. Allahu Akbar. Der Prophet sallallahu alaihi wa sallam hat Abu Talib geliebt. Mit Ijma aller Gelehrten ist Abu Talib als Nicht-Muslim verstorben. Richtig. Aber das war sein Onkel. Er hat ihn aufgezogen. Und das nennen die Gelehrten, passt auf, Al-Hubbul Jibilli, die natürliche Liebe. Die natürliche Liebe ist nicht gleichzusetzen und darf niemals gleichgesetzt werden mit der religiösen Liebe. Denn die religiöse Liebe darfst du niemals einem Nicht-Muslim schenken. Dieses ist verboten. Und das ist auch eine Sache, die die Leute durcheinander bringt. Abu'l-Bara, hat Allah nicht den Muslimen erlaubt, eine Jüdin oder eine Christin zu heiraten, wenn sie keusch war? Wenn sie keine unerlaubten Beziehungen zuvor gehabt hat? Richtig. Aber welche Liebe ist das? Liebt er sie? Darf er sie lieben für das, was sie anbetet? A'udhu billah. Wer dir so etwas sagt, der ist irre gegangen bis zum geht nicht mehr. Sondern das ist eine natürliche Liebe. Ein Mann liebt eine Frau. Das ist eine natürliche Liebe. So wie auch ein Sohn seinen Vater liebt, der kein Muslim ist. Deswegen verwechselt nicht diese Themen. Und ich habe beabsichtigt, diese Themen zu erklären, weil jetzt wird vieles klar. Abu'l-Bara, ich habe Eltern, die sind keine Muslime. Muss ich sie lieben? Ja. Muss ich gut zu ihnen sein? Ja. Weil wir haben Geschwister, hadahumullah, möge Allah sie recht leiten. Er sagt dir, ja, mein Vater ist Kafir, warum soll ich ihn lieben? Das ist das Problem, weil er diese Themen durcheinander gebracht hat. Ich habe heute ein Problem mit dem Wort durcheinander gebracht. Ich bin selber durcheinander. Die Hitze hat schon eingeschlagen. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns immer einen kühlen Kopf bewahren lassen. Liebe Geschwister, einer hat seinen Vater, Klaus, Peter, Thomas, Tobias. Kein Muslim, der Vater. Liebe ich ihn? Ja, du liebst ihn. Bin ich gut zu ihm? Ja.
Aber darf ich seine Religion lieben? Absolut nicht. Aber er ist doch mein Vater. Absolut nicht. Aber ich liebe ihn, er ist mein Vater. Immer noch absolut nicht. Diese Liebe darfst du nicht haben gegen ihm gegenüber, weil das die Grenzen Allahs Azzawajal überschreitet. Und deswegen erklären wir, Al-Birr bedeutet, dass du gütig bist zu jemandem, ihm Gutes gegenüber tust, unabhängig davon, sehr wichtig, ob du ihn liebst oder nicht liebst. Ah, okay, Alhamdulillah. Ich hoffe, dass wir dieses Thema erstmal geklärt haben. Dann kommen wir zu der ersten Benimmregel gegenüber den Eltern. Die erste Benimmregel ist die Gehorsamkeit gegenüber den Eltern. Ein jeder, der Eltern besitzt, so ist es für ihn verpflichtend, dass er seinen Eltern gehorcht. Absolut, Abul Bara? Nein, nicht absolut. Wir kommen dazu. Allah Azza wa Jal sagt in Surat Luqman, وَإِنْ جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبُهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. Und wenn sie dir etwas anbefehlen, deine Eltern, beide, Vater, Mutter, dass du Allah etwas zur Seite stellst, wovon du kein Wissen besitzt, so gehorche ihnen nicht. Wenn deine Eltern dir Schirk befehlen, Sünde befehlen, so gehorche ihnen nicht. Absolut verboten. So gehorche ihnen nicht. Schaut subhanallah und die Barmherzigkeit von Allah, weil die natürliche Liebe bleibt, weil die Beziehung bleibt trotzdem aufrecht. Und tue ihnen gegenüber in der Dunya Gutes. Können wir das auseinander trennen? Natürlich. Dein Vater sagt, wenn er kein Muslim ist, ich möchte, dass du Christ bist wie ich. Dann sagst du, nein, Baba, auf keinen Fall. Dein Vater sagt dir, geh mir bitte ein Glas Orangensaft aus der Küche holen. Du rettest. Mafum? So einfach. Dein muslimischer Vater sagt dir, Olum, hol mir eine Flasche Raki und eine Schachtel Zigaretten. Dann sagst du nein. Dein Vater sagt dir, geh und wasch mein Auto, du rennst. وَإِنْ جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبُهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. So gehorche ihn nicht in Schirk und in Sünde. Weil niemand hat ein Vorrecht vor Allah Azza wa Jal. Niemand darf vor Allah bevorzugt werden. Wenn Allah dir sagt, das ist falsch, verboten, können nicht deine Eltern, obwohl jetzt kommt wieder ein großes Problem, was wir haben, aber mein Vater hat doch gesagt. Mein Vater hat mir gesagt, ich darf kein Hijab tragen, sagt die Schwester. Das ist nicht die Angelegenheit von deinem Vater. Mein Vater hat mir gesagt, ich soll mich mit dem Jungen treffen und wir haben nichts miteinander. Das ist nicht die Angelegenheit von deinem Vater. Weil wenn es ein religiöses Gebot gibt, dann darfst du nicht Allah zuvorkommen, wenn der Befehl auch von deinem Vater oder deiner Mutter ist. Aha, also haben wir gelernt, du musst deinen Eltern gehorchen, absolut Pflicht. In jeder Sache Antwort nein. Eine Antwort haben wir schon, nicht in Dingen, wo es um Schirk und Sünde geht. Zweitens, Ausnahme, deine Eltern sagen dir, komm und trag mal diese Sachen für mich weg. Und du hast sowieso einen Bandscheibenvorfall und bist eigentlich gar nicht mehr in der Lage, ehrlich gesagt, zu heiraten. Dann brauchst du dieses nicht zu tragen, weil dir dieses einen Schaden zufügen wird. Deine finanzielle Situation ist katastrophal. Dann kommen deine Eltern und sagen dir, wir wünschen uns den und den Urlaub. So gib uns bitte 10.000 Euro und du bist froh, wenn du überhaupt noch Pfandflaschen findest, damit du sie zusammensammelst, um dir etwas zu kaufen. Hier brauchst du ihnen nicht zu gehorchen, weil dir das einen Schaden zufügt. Und der dritte Punkt, wo du ihnen nicht gehorchen musst, ist in Angelegenheiten, wo deine Eltern eigentlich sich nicht einmischen sollten. Baba, ich kaufe mir ein Mazda. Welche Farbe, mein Sohn? Rot. Auf keinen Fall. Du kaufst den in Grün. Baba, ich möchte studieren. Was möchtest du studieren? Medizin.
Auf keinen Fall. Du wirst Elektriker, wie dein Vater. Diese Sachen, sagen die Gelehrten, ist kein Vorteil für die Eltern. Und schaut mal, subhanallah, ihre wunderschöne Begründung. Weil, wenn es um einen Vorteil geht, mein Sohn, hol mir mein Medikament. Mein Sohn, geh für mich einkaufen. Mein Sohn, trage mich heraus. Vorteil für sie. Hier springst du und kommst ihnen entgegen. Aber in Sachen, wo sie eigentlich nicht sich einmischen sollten, bist du nicht verpflichtet, das zu tun. Und trotzdem sage ich, in den letzten beiden Fällen sollte man trotzdem versuchen, für die Güte der Eltern, insbesondere für Allah Azza wa Jal, dass man das trotzdem macht. Ist man verpflichtet, Abu al-Bara? Nein. Höre die Überlieferung vom Propheten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Diese Überlieferung ist bei Tirmidhi und Sheikh al-Albani sagt, sie ist Hassan. Rida Rabb fi Rida al-Walid. Die Zufriedenheit des Herrn ist mit der Zufriedenheit des Vaters. Allahu Akbar. Abu al-Bara, heißt das im Umkehrschluss, wenn mein Vater nicht mit mir zufrieden ist, ist auch mein Herr nicht mit mir zufrieden? Das ist der zweite Teil vom Hadith. وَسَخَطُ رَبِّ فِي سَخَطِ الْوَالِدِ. Und der Herr, Allah Azza wa Jal, ist zornig, wenn der Vater zornig auf den Sohn ist. Deswegen sagen wir euch, liebe Geschwister, wenn man solche Hadithe nicht lernt, wenn man die Ayat nicht lernt, wie will man islamisch leben? Wallah, ich wundere mich, wie Leute islamisch leben wollen. Was ist islamisch leben? Nur ein Bart und das war's. Wir haben viele Bärte. Aber diese Bärte sind im Charakter katastrophal. Ich meine mit dem Bart die Person als Ganzes. Katastrophal. Wallahi al-Azim, wie viele Leute ein Bart tragen und schau, wie sie zu ihren Eltern sind. Und in einer anderen Überlieferung, bei At-Tabarani in Al-Awsat, von Abu Huraira radiallahu an, der sagte, anna Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam qal mal'unun man aqa walidayh. Verflucht ist derjenige, der ungehorsam ist gegenüber seinen Eltern. Abu al-Bara, ich habe gehört, verflucht bedeutet, man ist raus aus der Barmherzigkeit Allahs. Stimmt das? Ja, das stimmt. Diese Überlieferung hat Sheikh al-Albani als Sahih klassifiziert in Sahih al-Targhib. Deswegen aufpassen, dass wir immer eine Sache uns vor Augen halten, dass wir gehorsam sind gegenüber den Eltern. Wenn sie diese Eltern nicht von den Kindern sehen, dass man ihnen gegenüber gehorsam ist, so ist das die logische Schlussfolgerung, dass sie dann zornig sind auf diese Kinder. Und dieser Zorn regt den Zorn Allahs Azza wa Jal an. Allahu Akbar. So eine Stellung haben die Eltern? Ja, so eine Stellung haben die Eltern. Der zweite Punkt bei den Benimmregeln gegenüber den Eltern, dass du ihnen Dankbarkeit gegenüber erweist. Allah Azza wa Jal sagt in einer wunderschönen Ayah, Anishkur li wa li walidek ilayya al-masir. Und dass du mir dankst und deinen Eltern. Allahu Akbar. Gleich nach der Dankbarkeit zu Allah Azza wa Jal und deinen Eltern. Und ich sage, warum nein? Deine Mutter hat dich 9 Monate im Bauch getragen. Deine Mutter hat in dieser Zeit Schwäche erlitten. Schau nur, wie eine Hochschwangere sich hinsetzt. Als du soweit warst, wurdest du entbunden und kamst auf die Welt, was ebenfalls sehr schmerzhaft und sehr und mit vollem Leid verbunden war für die Mutter. Und als du auf die Welt gekommen bist, hat sie dich auch gestillt und sie hat sich um all deine Angelegenheiten gekümmert. Sie hat nicht geschlafen, bis du geschlafen hast. Ihre Nacht wurde zum Tag und ihr Tag wurde zur Nacht. Und wenn du ehrlich bist und du bist vielleicht schon 20 oder 25 und ich zeige mit dem Finger auf dich, deine Mutter wäscht dir bis heute noch deine schmutzige Wäsche und ja, dob, wann hast du dich einmal bei ihr bedankt? Wann hast du einmal deine Mutter auf den Kopf geküsst? Wann hast du einmal deiner Mutter schöne Wörter gesagt? Wann hast du Dua gemacht für deine Mutter?
Alles selbstverständlich, nein, sogar gehörst du, und verzeihe mir, ich zeige mit dem Finger auf dich, sogar gehörst du zu dieser Gruppe, wenn du etwas nicht magst oder womit du zufrieden bist, dann verlierst du vielleicht sogar üble Wörter bezüglich deiner Mutter. A'udhu billah. So danke mir und deinen Eltern, höre das Ende, zu mir ist der Ausgang. Das heißt, du kehrst zu Allah Azza wa Jalla zurück und er wird dich befragen, wie du gegenüber deiner Mutter warst. Abul Bara, ich denke, du übertreibst in dem Thema. Ganz im Ernst, ich kenne dich auch nicht anders. Du bist ein Übertreiber. Und wir hören jedes Mal von dir, mach das so, mach das so. Ich will das nicht so machen. Wer bist du, dass du mir was sagst? Du sollst nicht auf mich hören. Höre, was Ibn Abbas radiyallahu anhu wa arda sagte, bezüglich einer Person, der zwar eine gute Religion hat, er betet in der Nacht, er fastet am Tag, er spendet viel. Dieser, wenn er auch vieles an freiwillige Taten macht, ob seine Taten überhaupt akzeptiert werden. Das will ich jetzt mal hören, Abul Bara. Du interessierst mich nicht, aber Ibn Abbas höre ich zu. Du brauchst mir nicht zuzuhören. Höre, was Ibn Abbas radiallahu an sagte, und er ist Turjuman al-Quran, der Erklärer des Koran. Qala Ibn Abbas radiallahu an, thalathu ayatin nazalat maqruna bi thalathi ayat, la yuqbalu wahidatum minha bi ghayri qarinatiha. Er sagte, radiallahu anhu wa arda, drei Ayat wurden herabgesandt, die in Verbindung mit drei anderen Ayat stehen. Das heißt, wir reden von einem Paar-Komplex. Drei Ayat, die herabgesandt wurden, die stehen in Verbindung mit drei anderen Ayat. Was heißt, sie stehen in Verbindung? Das eine oder das andere geht nicht. Das eine ohne das andere geht nicht. Er nannte dann eine Ayat, وَأَقِيمُ الصَّلَى وَأَتُ الزَّكَى. So verrichtet das Gebet und entrichtet die Zakka. Höre, was er sagte. فَمَنْ صَلَّ وَلَمْ يُؤَدِّ الزَّكَاهِ لَا تُقْبَلُ مِنْهُ الصَّلَاةِ. Derjenige, der betet, aber er gibt die Zakka nicht, so wird das Gebet nicht von ihm akzeptiert. Warum? Weil diese Dinge miteinander zusammenhängen. Dann sagte er, وَالثَّانِيَ, und das zweite, قَوْلُهُ تَعَالَى, die Worte Allahs Azza wa Jal, وَأَنِشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ, so danke mir und dein Eltern. فَمَنْ شَكَرَ اللَّهَ وَلَمْ يَشْكُرْ وَالِدَيْهِ لَمْ يُقْبَلْ مِنْهُ. Derjenige, der Allah dankt, aber nicht seinen Eltern, so wird von ihm nicht angenommen. Subhanallah. Abul Bara, ich bete in der Nacht, ich faste am Tage und ehrlich gesagt, mir kommen oft die Tränen, wenn ich den Koran höre. Willst du mir sagen, wenn ich nicht gut bin zu meinen Eltern, dann wird mir das alles nichts bringen? Ich sage dir, höre nicht auf mich. Du brauchst mich nicht anzuhören und mir zuzuhören. Aber höre und sei bitte respektvoll gegenüber Koran und Sunna und den Ahadith, die wir haben. Das sind die Worte von Ibn Abbas. Nochmal, derjenige, der gebetet hat, aber nicht die Zakat entrichtet hat, sein Gebet nützt ihm nichts. Und derjenige, der dankbar ist gegenüber Allah, aber nicht zu seinen Eltern, so nützt ihm das auch nicht, was er an Taten macht. Und das dritte, قَوْلُهُ تَعَالَى وَأَطِيعُ اللَّهَ وَأَطِيعُ الرَّسُولُ, und gehorcht Allah und gehorcht dem Gesandten. Dann sagte er, فَمَنْ أَطَاعَ اللَّهَ وَلَمْ يُطِعَ الرَّسُولُ لَمْ يُقْبَلْ مِنْهُ. Derjenige, der Allah zwar gehorcht, aber nicht den Gesandten, sallallahu alaihi wasallam, wie wir das in verschiedenen, leider, Gruppierungen haben, unter ihnen die Qadianiyya, sie nennen sich Ahmadiyya, sie gehorchen nicht dem Gesandten, sallallahu alaihi wasallam, so wird von ihnen nicht angenommen. Das sagte Ibn Abbas. Dann frage ich dich, was nützen dir all deine guten Taten, wenn du das Wichtige auslässt, dass du deinen Eltern gegenüber dankbar bist? Ah, und noch mehr. Wir haben nicht nur Leute, die sehr unverschämt sind gegenüber ihren Eltern, sehr undankbar sind gegenüber ihren Eltern,
sehr respektlos sind gegenüber ihren Eltern. Schaut mal, was der Gesandte sallallahu alaihi wasallam in einer authentischen Überlieferung bei Al-Bukhari und Muslim sagte. Und die Überlieferung ist von Abu Huraira radiallahu an. Er sagte, min ashratis sa'ah an talidal amatu rabbaha. Zu den Zeichen der Stunde gehört es, dass eine Sklavin ihren eigenen Herrn zur Welt bringen wird. Allahu Akbar. Eine Sklavin wird ihren eigenen Herrn zur Welt bringen? Ja. Das bedeutet, eine Sklavin bekommt ein Kind und dieses Kind spielt sich dann auf, als wenn es der Herr über diese Sklavin, Muttersklavin wäre. Übelst, übelst. Wallah, wir sehen das in unserer heutigen Zeit. Die Mütter bringen Kinder zur Welt. Diese führen sie rum und befehlen ihnen und gebieten ihnen, als ob sie ihre Eltern wären. Und dieses haben wir leider in dieser heutigen Zeit. Daher muss man aufpassen, dass man respektlos und undankbar und schlecht ist gegenüber den Eltern. Schaut mal, subhanallah. In dieser Überlieferung sagen manche, sie enthält etwas Schwäche, aber Wallahu alam, Sheikh al-Albani rahimullah hat sie als authentisch klassifiziert. So kam ein Mann zu Ibn Umar radiallahu an. Dieser Mann war aus Jemen und hat seine Mutter getragen beim Tawaf. Und manchmal sind seine Beine schwach geworden, aber er hat sich bemüht, den Tawaf mit ihr zu vollziehen. Dann kam er zu Ibn Umar radiallahu an und sagte zu ihm, Ibn Umar, o Sohn von Umar, Aturani jazaytuha, glaubst du, dass ich, jetzt wo ich das alles für meine Mutter, ich übersetze immer mit Tafsir, das merkt ihr auch, damit ihr das versteht, liebe Geschwister, glaubst du, dass dieser Tawaf und alles, was ich für meine Mutter gemacht habe, dass ich ihr alles wieder, dass ich alles wieder gut gemacht habe? Er sagte, la, wa la bi zafratin wahida. Nein, nicht einmal mit einer Wehe, die sie erlitten hat, während sie dich im Bauch getragen hat, kurz vor der Entbindung. Nicht mit einer Wehe. Überlegt, wie viele Wehen eine Frau bekommt vor der Entbindung. Und daher, diese Dankbarkeit ist nicht so leicht, wie du dir es dir vorstellst, sondern diese Dankbarkeit ist, dass du verstehst, dass deine Eltern für dich der Weg in Al-Jannah sind. Hast du deine Eltern richtig behandelt, gut behandelt, gerecht behandelt, ist der Weg zum Paradies offen. Aber wenn du schlecht bist zu ihnen und seist du auch ein Abid von den Ubbad, ein Diener von den Dienern, so wird dir das nicht viel bringen. Der dritte Punkt, liebe Geschwister, die Benimmregel, milde Worte zu den Eltern sprechen. Schöne, angenehme, freundliche Wörter zu ihnen sprechen. Allah subhanahu wa ta'ala sagt, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Und dein Herr hat befohlen, dient niemand anderem außer ihn. Und zu den Eltern sollt ihr gut sein. Pass auf, was jetzt in dieser Aya steht. Allah Azza wa Jal sagt, إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرُ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفْ. Und wenn sie, deine Eltern, ein Elternteil oder beide, bei dir ein hohes Alter erreichen, nicht im Altersheim, bei dir ein hohes Alter erreichen, so sage dann nicht, Pfui zu ihnen. Das Wort Uff im Arabischen ist das gering geschätzte Wort, was die Gelehrten genannt haben. Sagten, wenn es ein anderes, geringeres Wort geben würde, würde Allah Azza wa Jalla das benutzen. So sage nicht einmal Pfui zu ihnen. وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. Und du sollst sie nicht anfahren, sie anmachen, sondern sprich zu ihnen in ehrerbietiger Weise. Allahu Akbar. Demütig. Respektvoll.
So sollst du sein, o Diener Allahs. Abu'l-Bara, nochmal zurück bitte. Was heißt dieses Uff? Muss ich Uff sprechen? Nein. Deine Mutter sagt, geh einkaufen. Das ist Uff. Oh mein Sohn, mach mir dieses. Oh meine Tochter, mach mir jenes. Ihre Freundin ruft an, Jasmin, ich brauche unbedingt heute was von dir. Bevor sie aufgelegt hat, ist Jasmin schon bei ihr. Aber wenn es um ihre Mutter geht, walayadu billah, ist ihre Mutter die Person, die als letztes auf der Liste steht. Und die Mutter müsste die erste Position haben. Abu'l-Bara, es klingt gut, was du sagst, aber ich sage dir ganz ehrlich, wo gibt es diese Kinder? Wenn wir das nicht umsetzen könnten, hätte Allah es uns nicht befohlen. Es gibt eine Regel im gesamten Din, in der gesamten Religion, La yukallifu Allahu nafsan illa, lass mich hören, wus'aha. Allah erlegt keiner Seele etwas auf, was sie nicht zu leisten vermag. Das heißt, alles, was Allah uns auferlegt hat, können wir auch wirklich umsetzen. Allah hat dir nicht gesagt, du musst 180 Kilo auf der Bank drücken. Das wäre schwer für einige Leute. Außer man ist 16 Jahre und vollgepumpt mit Drogen, dann könnte es anders sein. Aber sonst ist das sehr schwer. Deswegen, du kannst das umsetzen. Aber sei ehrlich, du willst es nicht umsetzen. Das ist kein Märchen, was ich dir erzähle. Das ist der Islam. Was denkst du, warum manche Eltern von Neukonvertierten den Islam angenommen haben? Weil diese Neukonvertierten, möge Allah so sie segnen, durch ihren Charakter vor allen Dingen den Eltern den Islam nahegebracht haben. Und ohne dass sie viel mit ihnen diskutieren mussten, haben die Eltern gesehen, das ist die wahre Religion. Sie haben gesehen, ihre Kinder sind anders zu ihnen geworden. Und das kann nur durch den Islam kommen, liebe Geschwister. Der vierte Punkt, Afwan. Man soll die Eltern nicht zornig machen. Denn wenn du sie zornig machst und sie machen Dua gegen dich, so hast du ein Riesenproblem. An Abi Hurairata, und die Überlieferung ist bei At-Tirmidhi, und Sheikh Al-Albani sagt in As-Sahiha, dass sie authentisch ist, die Überlieferung, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن. Drei Bittgebete, die in jedem Fall erfüllt werden, ohne Zweifel. Oder? Und daran gibt es keinen Zweifel. Da'watul Mazlum, das Bittgebet von wem? Von dem Unrecht angetan wurde. Wa da'watul Musafir, und das Bittgebet des Reisenden. Wa da'watul, und das brauchen wir, wa da'watul Walidi ala Waladi, und das Bittgebet vom Vater gegenüber seinem Sohn. Wenn der Vater, Abu'l-Bara, nur der Vater, wir kommen gleich dazu. Wenn der Vater ein Bittgebet gegen den Sohn macht, wird das erfüllt? Ja. Das wird erfüllt. Auch die Mutter. Und hierzu haben wir eine wunderschöne Geschichte. Die ist bei Bukhari und Muslim, liebe Geschwister. وَكَانَ جُرَيْشٌ رَجُلًا عَابِدًا. Es gab damals im Volk von Bani Israel eine Person, der hieß Jureish. Er war einer von den Dienern Allahs, Azzawajal, die besonders viel in der Religion gemacht haben. فَتَّخَذَ صَوْمَعَ. So hat er sich eine Gebetsstätte genommen, wo er seine Gebete verrichtet hat. فَكَانَ فِيهَا فَأَتَتْهُ أُمُّهُ وَهُوَ يُصَلِّ. Als er eines Tages in der Gebetsstätte war, kam seine Mutter, während er gebetet hat. فَقَالَتْ يَا جُرَيْش. Als er gebetet hat, mitten im Gebet sagte sie, يَا جُرَيْش. فَقَالَ, dann sagte er im Gebet, يَا رَبْ أُمِّي وَصَلَاتِي. Meine Mutter oder mein Gebet, ja Allah, wen soll ich mich zuwenden? فَأَقْبَلَ عَلَى صَلَاتِي. Und er machte weiter mit seinem Gebet. فَانْصَرَفَتْ فَلَمَّا كَانَ مِنَ الْغَدْ أَتَتْهُ وَهُوَ يُصَلِّ. So ist sie dann davongegangen, die Mutter. Und sie kam am nächsten Tag, während er wieder gebetet hat. Und sie sagte wieder, ja, Jureish. Oh, Jureish. Dann sagte er, oh, mein Herr,
mein Gebet oder meine Mutter. So hat er sich dem Gebet zugewandt und die Mutter ist wieder zornig gegangen. فَلَمَّا كَانَ مِنَ الْغَدِ أَتَتْهُ وَهُوَ يُصَلِّي. Beim dritten Mal hat er wieder gebetet, dann sagte sie, O Jureish, فَقَالَ يَا رَبْ أُمِّي وَصَلَاتِي. O mein Herr, meine Mutter oder mein Gebet. So ist sie zornig davongegangen und hat ein Bittgebet gegen ihn gemacht. Schaut mal, was sie sagte. Allahumma la tumithu hatta yanzura ila wujuhil mumisat. O Allah, nimm nicht er seine Seele, bis er in das Gesicht der Prostituierten hereingeblickt hat. Sie hat ein Dua gegen ihn gemacht. Und tatsächlich kam nicht irgendeine wunderschöne Frau, sondern die schönste Frau von Bani Israel. Und sie wollte ihn verführen. Hat sie es geschafft? Nein. Das hat die Mutter auch gar nicht als Bittgebet gesagt, sondern sie sagte, bis er in das Gesicht der Prostituierten blickt. In einer Überlieferung, qala, da sagte der Überlieferer, walau da'at alayhi an yuftan lafutin. Hätte sie das Bittgebet gemacht, dass er in Fitna fallen soll, das Üble, Schändliche machen soll, wäre er hereingefallen. Das ist das Bittgebet der Mutter. Deswegen, liebe Geschwister, ich sage euch, Wallahi, und das ist von Herz zu Herz, macht niemals eure Eltern in der Art und Weise zornig, dass sie ein Bittgebet gegen euch machen. Einer der Schuyuch in Saudia, möge Allah subhanahu wa ta'ala alle seine Angelegenheiten erleichtern, er sitzt im Rollstuhl und eines Tages sagte er, ich möchte euch nicht vorenthalten, was die Geschichte von mir ist, um euch eine Lehre mitzugeben. Dann haben sie ihm gesagt, ja Sheikh, was ist deine Geschichte? Er sagte, als ich ein junger Mann war, sind wir heimlich ins Schwimmbad gegangen und meine Eltern sind sehr praktizierende Leute gewesen. Und mein Vater hat mich das erste Mal erwischt und sagte, fürchte Allah und mach dieses nie wieder. Und so bin ich ein zweites und ein drittes Mal hingegangen, bis mein Vater dann ein Bittgebet gegen mich gemacht hat. So habe ich einen Autounfall begangen und seitdem bin ich im Rollstuhl. Ihr müsst wissen, es gibt Eltern, die sind schnell. Das sollen sie nicht machen, aber das ist manchmal emotional. Schnell im Bittgebet. Und deswegen sagte der Prophet, لا تدعو على أنفسكم. So macht kein Dua gegen euch, wala ala auladikum, und auch nicht gegenüber eure Eltern, gegenüber euren Kindern. Warum? Weil ihr könntet das in einem Moment machen, wo Allah das Bittgebet hört. Es gibt viele Leute, die sind erfolglos im Leben. Was ist der Grund? Wallahi, ihre Eltern sind zornig auf sie. Ihre Eltern sind zornig auf sie. Subhanallah, wir haben gehört, man darf nicht einmal uff zu den Eltern sagen. Wisst ihr, dass manche Kinder ihre Eltern schlagen? Wisst ihr, dass manche Kinder ihre Eltern aufs Übelste beleidigen? Wisst ihr, dass manche Kinder ihre Eltern beklauen? Wisst ihr, dass manche Kinder ohne das Wissen der Eltern Verträge auf ihren Namen schreiben? Und diese Eltern vielleicht sogar ins Gefängnis gehen oder große Probleme bekommen. Oh Wallahi, und du wirst das sehen, wenn du oft zum Hajj gehst. Es gibt Mütter, es gibt Väter, sie gehen bis vor die Kaaba und sagen, Ja Allah, intaqim min ibni. Oh Allah, räche dich an meinen Sohn. Räche dich an meine Tochter. Wie soll dein Leben sein? Die Eltern sind zornig und haben zudem noch ein Bittgebet gemacht. Sag mir bitte, das ist der Grund, warum viele erfolglos sind in ihrem Leben. Willst du erfolgreich sein? Dann tu. Tu, was deine Eltern dir sagen. Über einen Hadith-Gelehrten wird berichtet und es kamen Tausende zu seinem Unterricht. Er saß im Unterricht, lehrte gerade seine Schüler über Ulum al-Hadith, über die Wissenschaft des Hadith. Dann kommt seine Mutter rein. Ihr wisst, die arabischen Mütter, ala Baraka sagen wir, die sagt zu ihm, steh auf und füttere die Hühner. Er macht gerade Unterricht für die ganzen Tullab. So hat er gesagt, ich bitte um Entschuldigung. Dann ist er rausgegangen, hat die Hühner gefüttert. Ein Gelehrter kam wieder zurück und setzte seinen Unterricht fort. Wer von uns würde das machen?
Vielmehr hätten wir unsere Mutter rausgeschmissen, warum sie uns stört in so einer Sitzung. Was hat der Gelehrte gemacht? Er ist rausgegangen, hat die Hühner gefüttert und kam zurück. Manche Mütter sagten zu ihren Kindern, die Großgelehrte waren, von den Leuten der Madhahib, ich will jetzt keine Namen erwähnen, sie sagte, geh zu dem und dem Sheikh, und er ist ein großer Gelehrter, und hol von ihm eine Fatwa. Und er ist selber ein großer Gelehrter. Und so ist er hingegangen und hat gesagt, meine Mutter hat mich zu dir geschickt, ich soll eine Fatwa von dir holen. Sie waren sich nicht zu schade. Oder waren eingebildet, liebe Geschwister. Der fünfte Punkt, dass man sich um die Eltern kümmert. An Muawiyah As-Salami, so berichtet Muawiyah radiallahu anhu, أن جاهمة جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال Eine Person kam zum Propheten صلى الله عليه وسلم und sagte, Ya Rasulallah, O Gesandte Allahs, أردت أن أغزو وقد جئت أستشيرك. Ich wollte mit dir den Kampf vollziehen in den Dschihad und wollte dich vorher um Rat bitten. فقال هل لك من أم Hast du eine Mutter? قال نعم. Der Mann sagte ja. قال فالزمها فإن الجنة تحت رجليها. So geh zurück zu deiner Mutter und kümmere dich um sie, denn wahrlich das Paradies ist unter ihren Füßen. Die Überlieferung ist bei An-Nasa'i und bei Ibn Majah und Al-Hakim hat sie als authentisch klassifiziert und Al-Dhahabi hat ihm zugestimmt und Sheikh Al-Albani rahimullah sagt in Sahih Ibn Majah, dass sie authentisch ist. Was heißt dieser Hadith? Du wolltest mit mir kämpfen, du kommst mit deiner Kraft und mit deiner Energie, nimm diese beiden Sachen wieder mit und kümmere dich damit um deine Mutter. Kümmere dich um deine Mutter. Du brauchst nicht mit mir zu kämpfen. Überleg mal, wir reden ja nicht, dass sie einkaufen gegangen sind. Es ging um einen Kampf. Der Prophet sallam sagt, geh zurück und kümmere dich um deine Mutter. Dann, liebe Geschwister, der vorletzte Punkt, dass man Dua machen soll für die Eltern im Leben und nach dem Tod. Allah subhanahu wa ta'ala erwähnt, وَقُلْ رَبِّ يَرْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. Und sprich, mein Herr, erbarme dich ihrer, das heißt meine Eltern, wie sie mich als kleines Kind aufgezogen haben. Bittgebet. Sheikh ibn Bas, rahimullah ta'ala, ich kann... Oder ich habe seine Worte tätowiert in meinem Herzen. Er sagte, kein Tag sollte vergehen, wo ein Muslim nicht für seine Eltern Dua macht. An jedem Tag sollte er Dua machen. Und wenn er das an einem Tag nicht gemacht hat, schaut mal, was Sheikh Ibn Bas sagte, rahmatullah alayh. Er sagte, so ist das eine Art von uququl walidain, Ungehorsamkeit oder Schlechtsein gegenüber den Eltern. Machst du jeden Tag Dua für deine Eltern? Jeden Tag, in jedem Bittgebet. Wenn nicht, frage dich warum. Du hast andere Interessen, die du als wichtiger erachtest, aber bei Allah, sie sind nicht wichtiger als deine Eltern. Und schau mal, wenn du als Vater Kinder aufgezogen hast, die Dua für dich machen, was du für einen gewaltigen Lohn bekommst. Die Überlieferung ist bei Imam Ahmad von Abu Huraira. Und Ibn Kathir, rahimullah ta'ala, sagt, der Isnad ist sahih, an Abi Hurairata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, inna allaha la yarfa'u darajata lil'abdi salihi fil jannati fayaqul. Allah subhanahu wa ta'ala wird die Rangstufe von einem rechtschaffenen Diener im Paradies erhöhen und dieser sagt dann, dieser Diener, wenn er sieht, was er für eine Paradiesstufe hat, فَيَقُولْ يَا رَبِّ أَنَّا لِهَذِهِ O mein Herr, woher kommt das? Womit habe ich das verdient? فَيَقُولْ Dann sagt Allah Azza wa Jal بِاسْتِغْفَارِ وَالِدِكْ Ich glaube, hier fehlt was im Hadith. بِاسْتِغْفَارِ وَالِدِكْ ist richtig. بِاسْتِغْفَارِ وَالِدِكْ ist richtig. Aber es fehlt noch ein Teil. Kann sein, dass ich beim Kopieren etwas Falsches hinzugefügt habe. Der Mann wird sagen, Ya Rab, anna li hadhihi. Woher kommt dieser mein Lohn? Fayaqulu bistighfari waladika lak. Mit dem Istighfar, was dein Sohn für dich gemacht hat,
eigentlich auch mit dem Bittgebet. Mit dem Bittgebet. Das ist jetzt, was ich als Hifz in meinem Kopf habe über diesen Hadith. Durch das Dua und durch, dass du Allah um Vergebung für deine Eltern gebeten hast. Dadurch hat er die riesen Paradiesstufen bekommen. Subhanallah. Was hat er hinterlassen? Seine Kinder. Und das ist das, was wir immer sagen. Ja, Ikhwa, hinterlasst gute Kinder, tugendhafte Kinder. Die werden Dua für euch machen. Viel Dua für euch machen. Und was ist dein Ergebnis? Dein Ergebnis ist, dass du Rangstufen im Paradies bekommst. Die hättest du mit deinen Taten nicht erreicht. Die hättest du mit deinen Taten nicht erreicht. Wallah, wir haben viele Eltern, die beschweren sich über ihre Kinder. Ja, ich bin krank, mein Kind ist nicht bei mir. Natürlich, weil du hast es ihm so beigebracht, dass die Dunya das Wichtigste ist für ihn. Und natürlich wird er nicht da sein. Er muss für sein Leasing-Auto arbeiten. Deswegen ist er nicht bei dir. Er muss in seinem Dönerladen arbeiten. Deswegen ist er nicht bei dir. Weil du bist schuld. Du hast dein Kind so erzogen. Aber wenn ihr eure Kinder erzogen habt nach Koran und Sunna, wallahi, sie werden bei euch sein. Sie werden bei euch bleiben bis zum Tod. Das ist der Unterschied. Deswegen beschwere dich nicht, wenn du nachlässig warst hier diesbezüglich. Und wenn die Eltern tot sind, kann man eine Sadaqa für sie geben. Und die Überlieferung ist von Aisha in As-Sahihain bei Bukhari und Muslim, liebe Geschwister, anna rajulan ata an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam faqala ya rasulallah inna ummi ftulitat nafsuha wa lam توصي وأظنها لو تكلمت تصدقت أفلها أجر إن تصدقت عنها قال نعم. Er sagt, O Gesandter Allahs, meine Mutter ist plötzlich gestorben. Das heißt, ohne dass sie noch die Gelegenheit hatte, ihren Willen mitzuteilen. So ist sie gestorben und hat nichts hinterlassen. Aber ich denke, dass wenn sie noch gelebt hätte, so hätte sie ein Vermächtnis mitgeteilt, gesagt, dass man für sie spenden kann. Kann ich noch für sie spenden? Wird der Lohn sie erreichen? So sagte der Gesandte sallallahu alaihi wasallam, der Lohn wird sie erreichen. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wie wunderschön ist das, liebe Geschwister, dass wir noch nach dem Tod für unsere Eltern etwas machen können. Für die Muslime davon natürlich. Der vorletzte Hadith von Abu Huraira radiallahu anhu arda, dass man auch die Eltern besucht an ihren Gräbern. So heißt es, Zara Nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama qabra ummihi fabaka wa abka man hawlahu. Faqala istazantu rabbi azza wa jal fi an astaghfira laha falam yu'dhanni wa istazantuhu fi an azura qabraha fa adhina li fa zuru al-qubura fa innaha tudhakkiru al-maut. Die Überlieferung ist bei Imam Muslim. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat einmal das Grab von seiner Mutter besucht. So weinte er viel und hat die anderen zum Weinen gebracht, die um ihn herum waren. So hat er Allah darum gebeten, dass er für seine Mutter um Vergebung bitten darf. So wurde ihm dieses nicht erlaubt, weil seine Mutter von Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ist nicht als Muslima gestorben. Schaut mal, obwohl er der Prophet war, hat er dieses nicht bekommen von Allah azza wa jal, weil es gibt klare Regeln bei Allah subhanahu wa ta'ala. Er sagte dann aber, so wurde Allah darum gebeten, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam seine Mutter besucht. So hat Allah Azza wa Jal ihm das erlaubt und er sagte, so besucht die Gräber, denn sie erinnern an den Tod. Das sollte unsere Hauptabsicht sein, dass wenn wir zu den Gräbern gehen, dass wir an den Tod denken wollen, liebe Geschwister. Und bei der Gelegenheit kann man natürlich auch das Grab der Mutter besuchen, bi'idhnillah ta'ala. Und der letzte Hadith ist über ein bestimmtes Thema und zwar, du sollst nicht vor deinen Eltern laufen, nicht vor ihnen sitzen und du sollst auch nicht sie beim Namen nennen. An Abi Huraira radiallahu anhu arda abisara rajulain. Einmal sah Abu Huraira radiallahu anhu zwei Männer. Faqala li ahadihima, dann sagte er zu einem von den beiden, ma hadha minka, in welcher Beziehung steht diese Person zu dir? Faqala Abi, er sagte, das ist mein Vater. Faqala, يعني أبو هريرة لا تسميه باسمي. Dann sagte Abu Huraira, nenn ihn nicht bei seinem Namen.
ولا تمشي أمامه und laufe nicht vor ihm. ولا تجلس قبله und sitz nicht vor ihm. Und sitz nicht vor ihm. Die Überlieferung, liebe Geschwister, ist bei in Al-Adab Al-Mufrad von Al-Bukhari. Nicht in seinem Sahih. In Al-Adab Al-Mufrad von Al-Bukhari. Und Sheikh Al-Albani, rahimullah, sagt, sie ist Sahih, die Überlieferung. Das bedeutet, wenn du mit deinen Eltern draußen bist, laufe nicht vor ihnen. Laufe nicht vor ihnen. Und sitz auch nicht vor ihnen. Und vor allen Dingen, nennen sie nicht bei ihrem Namen. Es gibt Leute, A'udhu Billah, ich weiß nicht, ich habe das nicht in vielen Ländern gesehen, aber einer sagt, Thomas, komm mal her zu seinem Vater. Ulrike, wann bist du endlich da? So was gibt es nicht bei uns. Bei uns ist das eine große Respektlosigkeit, dass man seinen Vater oder seine Mutter beim Namen nennt. Und man läuft nicht vor ihnen. Sag mal, Abul Bara, aber ich habe einige Überlieferungen der Salaf gelesen, wie sie vor ihren Eltern gelaufen sind. Ja, da ging es darum, dass sie sie beschützen wollten in bestimmten Situationen. Das ist was anderes. Aber allgemein laufen die Kinder nicht vor den Eltern. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahu bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa barak lau fikum wa jazakum la khairan, liebe Geschwister. Wir werden jetzt inshallah ta'ala einen neuen Livestream eröffnen und dann könnt ihr gerne eure Fragen stellen.